Ich bin deine Tante, weil ich die Schwester deiner Mutter bin. Mhm. Darum ist deine Großmutter meine Mutter. Und meine Schwiegermutter und die Mutter deiner Mutter. Mhm. Also die Schwiegermutter von deinem Vater. Darum ist dein Vater mein Schwippschwager. Dein Schwager. Nein, Liebes, das wäre ja Renates Bruder. Dein Onkel hat recht. Helmut weiß in diesen Dingen immer so gut Bescheid. Nein, nein, wir ergänzen uns nur sehr gut. Ich freue mich immer, wenn Hedwig was besser weiß. Du Guter.